Ich bin Max Schulz. Ich bin Fickelstein. Ich bin Fickelstein. War genauso alt wie ich. Ich, Max Schulz. Dein arischer Sohn der Minder, Schulz, lernte bei den Fickelsteins jüdisch. Zwei Brieder senden mir gerät. Wenn es ein zweites Leben für dich gibt, dann solltest du es als Jude führen. Ich bin jüdisch Fickelstein. Ein jüdischer Friseur aus Wies Halle. Was will Max Schulz? Sie wollen doch wissen, wann ich zum Massenmörder wurde. Wem will er die Schuld in die Schuhe schicken? Aber ich will Ihnen doch nur meine Geschichte erzählen. Ich weiß es nicht.